Im März von Hans Baumann Die Sonne blickt rab auf den Garten Wie lange soll ich noch warten? Ihr Krokusse, nur heraus aus eurem Winterhaus Fünf Krokusse kommen gleich hervor Krokusse haben ein feines Ohr Da wirbelt der Schnee, da bläst der Wind Die fünf verstecken sich geschwind Die Sonne aber kennt das Versteck Sie zieht die weiße Decke weg Ihr glaubt, es wär verfrüht, jetzt wird geblüht